Walter von der Vogelweide Heißt mich froh Willkommen sein Heißt mich froh Willkommen sein, der auch Neues bringt, das bin ich. Eible Worte sind es allein, die ihr noch vernahmt, jetzt fragt mich. Wenn ihr Lohn gewähret und den Sold nicht scheut, will ich manches sagen, was die Herzen freut. Und seht, wie ihr mich würdig ehret. Ich verkünde deutschen Frauen solche Dinge, dass sie alle Welt noch begieriger wird, zu schauen. Dafür nehme ich weder Gut noch Geld. Was wollte ich von diesen Büssen, sind sie doch zu her. Drum bescheide ich mich und bitte sie nichts mehr, als mich freundlich stets zu grüßen. Lande habe ich viel gesehen, nach den besten Blicklich aller Wärts. Übel möge mir geschehen, wenn ich je bereden ließ mein Herz, dass sie im Wohlgefalle fremder Lande brauch. Wenn ich lügen wollte, lohnte mir es auch, deutsche Zucht geht über alles. Von der Elbe bis zum Rhein und zurück bisher ans Ungarnland, da mögen wohl die Besten sein, die ich irgendwo auf der Erde fand. Weiß ich recht zu schauen, Schönheit, Hult und Zier. Hilf mir Gott zu, schwöre ich, dass sie besser hier sind als andere Länder Frauen. Züchtig ist der deutsche Mann. Deutsche Frauen sind engelschön und rein. Töricht, wer sie schäden kann. Anders, wahrlich, mag es nimmer sein. Zucht und reine Minne, wer sie sucht und liebt, komm in unser Land, wo es noch beides gibt. O leb ich lange nur darinne. Zucht und reine Minne, wer sie schäden kann.